An deinem Solo-Gleitflug müssen wir echt arbeiten, Kleiner. Ohne Zahn. Schmeutzt du etwa, du Riesenweichei? Na, warte, dir zeig ich's. Und, tut's schon weh? Ich weiß, dass du einem einweinig nie was antust. Das ist Berg. Das Leben hier ist gigantisch. Wir hatten mal ein kleines Drachenproblem. Aber jetzt sind sie alle bei uns eingezogen. Hab ich dir schon gesagt, wie toll du heute aussiehst? Und seit Wikinger auf Drachen reiten, hat die Welt keine Grenzen mehr. Das ist der Wahnsinn! Was ist denn hier passiert? Wer macht denn sowas? Du denkst bestimmt, du kennst dich mit Drachen aus. Aber ich zeig dir was, was du noch nicht weißt. Kennen wir uns irgendwoher? Nein. Du warst damals noch so klein. Aber eine Mutter vergisst sowas nicht. Ich fass' es nicht. Du hast sie alle gerettet. Es kommt was auf uns zu. Etwas, was ihr bisher nicht kanntet. Die Drachen gehören jetzt mir. Ich schütze unser Volk. Das ist deine Bestimmung. Wonach du suchst, ist da deine. Komm schon! Das ist sehr gefährlich! Ist nicht dein Ernst! Los ohne Zahn! Aber hallo! Drachen und Wikinger! Sie sind wieder Feinde! Du weißt doch, dass die Flecken nicht rausgehen! Wollen wir's mal versuchen? Nein! Ach, ohne Zahn. Das klappt schon. Fertig? Oh!